Du erwartest seit langem einen wie mich. Einen, der an allem erkrankt ist. Mit verkrampften Nerven, die ertrinken im See der Blutungen deiner durchtrennten Venen. Einer mit dem Druckverband, immer eng angelegt, der weder Sättigung kennt noch Erholung. Lass deine Kraft fallen. Stille meine ausgedörrte Kehle. Bald werde ich zu dir zurückkehren. Ich werde die toten Worte aufsaugen und meine Brust durch die neuen anschwellen lassen. Doch wie sehr wünsche ich mir, dass du zu anderen sprächest. Ich weiß ganz genau, dass niemand mehr sein Leben riskieren will, um eines traurigen Ruhmes willen. Außerdem, sieh sie dir an, wie glückselig sie sind mit ihrem Appetit und ihren Bäuchen. Meine aber, du weißt es, quält sich jeden Tag, reißt stets wieder auf sein hungriges Geschwür, leidet stets auf der Suche nach irgendeinem Geständnis. Falls du mich noch willst, weißt du genau, wo du mich findest. Ich bin hier, wie immer, genagelt aufs Scheißhaus der Überheblichkeit. Von dir verurteilt, Blut zu vergießen, um murmeln zu vermögen, irgendein Lied. Geh nicht mehr weiter. Komm näher. Reinige die Nacht mit deinem Tanz. Ich werde meinen Kopf auf deine Schultern legen, um sicherzustellen, dass ich dir folge und sehe, was du siehst, um dich besser zu umarmen. Dein Peplos ist von schlechtem Omen aufgerieben, vom Gesang unwürdiger Kehlen, kleiner Worte. Deshalb hast du mich in der Ferne aufwachsen lassen. Hast mir Eitelkeit eingeflößt, diese Stimme. Du genießt es, mich vor Nostalgie schmachten zu lassen, mich mit Efeu und Fantasien zu krönen. Du flüsterst mir immer wieder das gleiche Klagelied zu, zynisch, desillusioniert. Möchtest du sterben? Fragst du mich jeden Tag in der Dämmerung dieses Zimmers, in dem du mich eingesperrt hast? Wo gerade mal dieses schummrige Licht vibriert, das du für mich anzündest, mit dem du mich unterhältst. Wann werde ich mich dazu überreden, dich gehen zu lassen? Es bereitet die Ernte der Nacht der Dichter Bauer, schärft den Riecher, prüft die Kehle. Du folge ihm, falls du kannst. Und hör ihm gut zu. Bald schon wird der Frost den Abend umarmen und für uns wird es keinen guten Vers mehr geben. Nirgendwo werden wir diesem Unheil entkommen. Du würdest gerne weinen, aber die Tränen bremsen auf deiner bronzenen Rinde. Bist traurig, ich weiß, und in dir bellt bloß die Angst. Umschließe all diese Dunkelheit fester. Lass sie dir nicht entwischen. Sie wird erlöschen in Erinnerungen und Stille, in wenigen Zeilen. Letzter der Dichter, du meißelst das Unwiederbringliche, bist für alles bereit, du ritzt die Worte. Ungeduldig wärmst du uralte Wunden, das Lied kocht in deinen Adern. Wen musst du anrufen? Wen willst du anzünden? Niemand wartet mehr auf dich. Niemand, der dir böte einen sicheren Unterschlupf. Du erstickst vor Einsamkeit, beginnst zu verwelken. Na komm schon! Schreist du, reiß mich in Stücke, lass mich sterben.
Warum erregst du derart mein Verlangen? Das gewalttätige Lied ist erloschen vor diesem Leichentisch. Du, weck es nicht. Ich bitte dich, lass zu, dass es sich im Abend verliert. Ich habe deinen Kranz verbrannt. Ich habe ihn weggeworfen. Warum sollte ich noch weitermachen? Es ist schwer, an dich zu glauben, an die Worte. Es ist schwer, den Gestank zu ertragen. Leiden, fallen, sterben. Ich kann nicht mehr mich über all das hier lustig machen, mich an die Arbeit machen, so tun, als würde ich glauben, existieren, meine Triebe befriedigen. Ich möchte mich nur ein wenig im Stich lassen, von der Krankheit der Zeit genesen, mich endlich befreien vom Joch der Überheblichkeit, mich nicht mehr aufregen. Bald wirst du jemand anderem anvertrauen, meine Aufgabe, deine Dankbarkeit. Und nun bitte ich Sie, alle hinüberzuwechseln zu Matthias. Sie bringen einen Eimer. Sie schärfen die Klingen. Sie beginnen an der Seite, mir die Haut zu entfernen. Die Adern pochen. Weit öffnet sich die Wunde. Das Blut läuft über. Die Muskeln werden freigelegt. Ich akzeptiere alles. Alles so, wie es ist. Der Schmerz erschüttert mich, aber er schwächt den Atem. Er löscht für immer all meine Aufruhr. Die Nacht wächst, jagt, tretet vor, ihr Schlaflosen, füllt die Stille mit eurem Tanz, entflieht einer jeden Frage. Werdet die Reue los. Versteckt hier die Leichen. Beruhigt euch. Wenn es euch gelingt, bereitet ein Lager vor. Sättigt euch mit frischer Erde. Der Wind wird die Zeit stocken lassen. Er wird euch atemlos zurücklassen. Vielen Dank. Vielen Dank.